Fasnachtgschichtli. Bravissimo! Zeit fürs Picknick. Früchte, feine Sandwich, Käse, was noch? Nampfi, Dampfi, Hundegutzli für dich. Gut gefangen, Helena. Willst du auch etwas vom Picknick? Oh! Aber sicher, Jimmy. Elefantenmässig. Wow, das sind dann ein Haufen Sachen. Das kommt dir so vor, Jimmy. Aber versetz dich mal in einen Elefant. Die brauchen über 70'000 Kalorien im Tag. Wow, wie viele Sandwiches sind das? Ich glaube etwa 500. Darum gehen wir in ein Tierfutter, das ist besser für sie. Aber manchmal muss man halt eine Ausnahme machen. Nampfi, Dampfi. Genau, eine lustige Ausnahme. Ich habe nämlich ein super-duper extra Spezial-Gourmet-Feinschmecker-Sandwich kreiert. Wow. Das ist die Vorspeise, in der Mitte der Hauptgang und dann kommt das Dessert. Oh, Suppen als Vorspeise war vielleicht keine gute Idee gewesen. Eher nicht. Schaut, die Helena hat alles gegessen. Potzwolche. Das ist doch gar nicht möglich in dieser kurzen Zeit. Kein Nampfi-Dampfi mehr. Hey, unsere Sandwiches sind auch alle weg. Und dem Wedi seine Gutzli auch. Und schau, seit wann können Äpfel laufen? Was soll das? Komm zurück, Picknick! Jetzt komme ich raus. Ameisen. Grüezi miteinander, ihr Purzel. Die sind so klein. Wie können die all das tragen? Sie sind eben stark für ihre Größe. Ameisen können 50 Mal ihr eigenes Gewicht tragen. Das wäre wie, wenn du einen Elefant lupfen. Ich will wissen, woher sie kommen. Gehen wir dem Sandwich nach. Nicht zu nahe hin, sonst verschrecken wir sie noch. Die Melone rennt den Berg drauf. Nachli, Nachli! Gib Gas, Melone! Ihr schafft das! Yes! Ihr Häuschen. Ganz genau, Lotti. Genau dort kommen sie her. Wir sagen dem Ameisenhügel. Aber das ist ein dummer Ort. Da laufen die Leute durch. Jetzt, wo du sagst, habe ich eine geniale Idee. Also, wir haben jetzt gerade gesehen, was sie alles können. Voll. Darum behalten wir sie einfach da. Als neueste Mitglieder von unserer Pieksu-Familie. Bravissimo! Gut gemacht, ihr zwei. Au! Und dabei haben wir mega Hunger. Excuse, Kinder. Excuse, Helena. Wir machen natürlich gerade unser Picknick. Wir freuen uns doch alle auf dich, wie super-duper Sandwich, wo ganz sicher nicht in Ameisenhaufen entführt wird. Gell, du Nampfi-Brötli, da oben bist du geschützt. Du, Babs, wie bringen wir eigentlich die Ameisen ins neue Haus? Ich habe mal eine geniale Idee. Oh, Nur fast eine geniale Idee, gell, Paps? Komm. Danke, Lotti. Eine haben wir. Es fehlen noch 7000. Oh, so geht das, glaub nicht. Wir brauchen einen richtig grossen Plan. Ja, Helena, so gross auch wieder nicht. Hey, weißt du noch, Paps? Du hast doch gesagt, ich soll mich in einen Elefanten versetzen. Vielleicht sollten wir uns das mal gescheiter in eine Ameise versetzen. Wie meinst du das, Jimmy? Wenn du eine Ameise wärst, was wäre denn gross und richtig gourmetmässig? Jimmy? Nein, du willst doch nicht mein super duper Sandwich opfern. Nein! Kommt. Du hast recht gehabt. Für die Helena wär's ein Biss, für uns ist es Mittag, aber für die Ameisen ist es ein richtiges Festessen. Tut mir leid wegen deinem Sandwich, Paps. Ah, nicht so schlimm. Es war einweg nur ein Vorversuch. Ich habe eine Turbo-Version ausprobiert. Mit 5 Gängen. Und obendrauf frischen Fruchtsalat und Schokocreme. Mm. Fein! Ah, alles tippitoppi Paletti.